Oh, jetzt habe ich dich gar nicht angemalt, letzte Nacht, fällt mir ein. Oh, was? Ihr habt ja noch ein paar Nächte zusammen. Ja, genau. Frisselarbeit. Markus, hörst du uns? Ne, ich glaube, er hört gerade. Ach so. Und er hat kein Handy. Alles kaputt. Okay, du kleiner Klöterer. Du musst aufpassen, dass du am Ende deine Sticks nicht in den Becken ausklang. Reinklaschen lässt. Du legst immer sofort deine Sticks ab. Ja, dann machen wir noch ein paar. Okay. Alles klar, dann machen wir noch ein. Ja. Alright. Ja. Alles gut. Okay. Also ab hier finde ich den Einstieg. Der Einstieg ist komisch. Aber wie ist denn der Einstieg von der 7, oder ist der auch zu weit hier? Gucken wir mal kurz scheißen. Ja. Dann lasst uns den Einstieg der 7 mit dem Combi, mit der 6. Guck mal, haben wir bisher eine Combi aus 7 und 6. 7 plus 6 und 13. 13 ist die Zahl. Ist das schön, hä? Guck mal, ich bin ein Zahlenman. Ich mag böse Zahlen. Aber ich mag keinen... Die Snare kommen ein bisschen spät, aber finde ich irgendwie cool. Alles ein bisschen zurück. Ich mag nie, ich bin ein Zahlenman. Ich mag das Wort. Ja. Ich mag das Wort. Ja. Ich mag das Wort. Ich mag das Wort. Ich mag das Wort. Ich glaube da vorne war irgendwo was drin. Möchtest du deine Aussagen diesbezüglich vielleicht etwas präzisieren? Ich wäre ihm sehr verbunden. Du hast einen Film so sehr schnell, binär, so 32el mäßig gemacht. Das hat immer diesen triolischen Film, die ganze Zeit eigentlich. Wenn du solche Filze machst, auch wirklich immer diesen triolischen Film. Flair bleibt dort das einmal so. Das quasi hier jetzt nicht. Wir streiten uns irgendwann nur noch, nein das war meine Rage wichtig. Ich streite mich generell über sowas nicht, ich mache das nur gerne, weil du dabei so total durchgedeckt. Ich weiß, ich weiß. Weil ich das so albern finde. Nein, das ist nicht albern. Simon, mit diesem Genpad, den du komponiert hast und ich einfach nur die Gitarre dazu eingespielt hab, kriegst sie in Prozent. Na Alter, mittlerweile sind sie zu achten. Tapino, Tapino von den Hosen frisst im Garten meine Hosen. Tapino von den Hosen frisst im Garten meine Hosen. Michael, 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 Michael Jackson Ha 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 Achso, Mann Nein, guck mal an Gefäser, Walter Horn Das war mal eine Base, Scheiße Ich kann ja gleich mal ganz charmant den Arsch denken Ich kann ja gleich mal ganz charmant den Arsch denken Ich kann ja gleich mal ganz charmant den Arsch denken